einem neuen Video. Heute mit der Lana. Hallo! Heute wird nicht irgendwie ein spaßiges Video. Okay, es könnte auch ein spaßiges Video werden. Weil wir werden heute Wir machen heute Cookies. Ja, wir werden heute zusammen etwas backen. Wir haben hier so ein Glas. Also da haben wir verschiedene Zutaten drin und das muss man dann nach Anleitung wie wir das dann machen. Und ja, das habe ich schon länger mal auf Geburtstag bekommen. Und ich habe gedacht, das kann ich doch mal in einem Video machen, wird bestimmt spannend. Wir sind allein, es ist 9:21 Uhr, das heisst, es ist am Morgen, Mama ist ja beim Arbeiten. Und wir hoffen, dass es nicht passiert, dass wir nicht irgendetwas abfackeln. Aber ich denke schon, weil ich habe Hauswirtschaft in der Schule und okay, jetzt seit länger nicht mehr. Aber wenn man genau danach geht, dann wird man das schon gut schaffen. Wir schaffen es schon. Ja. Auf jeden Fall fangen wir an mit dem Video. Also wir machen jetzt das hier rein. Jetzt sind wir hier 60 Gramm Butter rein machen. Jetzt auf dem Maßbecher sind halt immer 50 cm. Aber ich denke, wir werden das irgendwie abfüllen und das würde ich jetzt machen. Also ich mache es hier. Das könnte ungefähr sein. So, jetzt müssen wir das hier rein machen. Also machen wir das rein. Wir holen es nicht ab. Nein, ist gut. Also jetzt machen wir das da drunter. Also wir haben jetzt einen riesigen Klumpen bekommen. Also ich frage, wie man den rausbekommt. Also, wir haben jetzt das hier innen, das sieht so aus. Wir werden jetzt Mehl machen und dann werden wir uns gerade sehen. Also ich mache jetzt hier Mehl drauf, weil wir müssen das jetzt nachher auslegen. Das da drauf. Und Lana darf jetzt hier ausdingseln. Pass auf, dass es 25 cm lang ist oder breit. Ist egal. Lang. Lass das Lana aufteilen. Okay? Ja. Ach doch, ich muss den umschalten auf Lüftung, denkst du? Also, wir werden euch jetzt das Ergebnis zeigen von unseren Cookies. Also das sind unsere Cookies und sind auch ein bisschen sehr groß geworden und ein bisschen sehr flach. Aber wir werden sie dann für das dürfen probieren. Und ja, ich freue mich, wenn ich dann die kann essen kann. Und ich denke auch wirklich, dass sie gut geworden sind. Wir sagen dann, ob es gut geworden ist und dann kann man sagen, ob es sich lohnt, so etwas zu kaufen oder nicht. Und unten in der Infobox ist auch der Link zu diesem Gefäß, wo ihr könnt auch so Sachen backen. Aber ich finde, es ist schnell gemacht und es ist auch gut gemacht. Also jetzt ist 10:18 Uhr, also ich glaube, wir haben eine Stunde oder so gehabt. Jetzt muss ich abkühlen lassen. Vielleicht würde ich erst wieder am Nachmittag sagen, wie sie sind. Und ja, dann sehen wir sich dann später. Wir sind jetzt wieder zurück und zwar ist jetzt eigentlich der letzte Tag. Und Die sind schon längst abgekühlt. Ihr habt sie schon mal gesehen, da. Wir werden jetzt unser schönes Große da probieren. Also, ja. Jenny hat nicht gut halbiert. Das ist nicht so meine Stärke, aber ja. Und wir probieren 3, es. 2, 1. Mmh. Lecker. Ich finde heute ein bisschen dünn. Aber Und ein bisschen hart, muss ich sagen. Also wir haben bis jetzt wirklich gewartet, gehabt, dass wir können essen. Wir haben es jetzt probiert gehabt und wir finden sie noch sehr gut. Ja, sind halt ein bisschen hart. Aber es ist nur, weil Werner so fest abgedruckt hat. Ja. Aber es sind meine ersten, die ich gemacht habe, und ich finde, es ist gut geworden. Also, wir beenden jetzt das Video und wenn euch das Video gefallen hat, dann gerne ein Like auf. Und abonniert den Kanal, dass der Abo-Button nicht mehr rot ist. Ja, genau. Und schaltet doch auch die Glocke an, das würde vielleicht vielen helfen. Es werden vielleicht sehr wahrscheinlich wieder Vlogs kommen oder Videos mit dir oder vielleicht mit anderen Personen, wo ich aber nicht denke, wegen Corona. Das ist halt mir jetzt zur Verfügung. Ja. Und ja, ja, gut irgendwie. Auf jeden Fall beenden wir das Video. Da wären unsere Social Medias von uns beiden. Bitte Und folgt mir. Ja. Und im Outro seht ihr noch meine anderen Social Medias. Und ja, dann bis zum nächsten Mal. Ciao!